Hallo und willkommen zu diesem Video zu unserem Roadtrip nach Perth und die Coral Coast hoch. Nachdem wir in Margaret River waren, sind wir weiter Richtung Norden gefahren und haben den ersten Stopp noch gleich abends in Busselton gemacht, wo es ja einen sehr bekannten Jetty gibt. Und da wollte ich unbedingt zum Sonnenuntergang hin und es hat ganz gut gepasst und sah halt auch echt cool aus. Und wir waren auch noch einen Tag am Preston Beach, einfach um noch mal ein bisschen zu chillen, bevor es dann nach Perth ging. Und an sich gab es jetzt nichts Besonderes, aber der Strand war richtig, richtig schön. Dann waren wir auch schon in Perth und wir haben beschlossen, den ersten Tag in Fremantle zu verbringen, weil wir ja von Süden gekommen sind und es so gut gepasst hat. Das ist wirklich eine sehr schöne Stadt. Also einmal natürlich da am Meer zu sein und am Strand, aber auch die Innenstadt ist halt für australische Verhältnisse mit eher älteren Häusern, aber trotzdem alles modernisiert und richtig schöne Farben und so. Und es gibt natürlich viele cute Läden, auch ganz viele Second-Hand-Shops. Und mein Highlight in Fremantle war auf jeden Fall das WA Shipwrecks Museum. Ich finde Schiffswracks echt interessant und vor allem jetzt auch in der modernen Zeit, wenn ein Schiff gefunden wird und man dann identifiziert, um was für ein Schiff es sich handelt und da Forschung betreibt und so, finde ich echt spannend. Also fand ich das echt cool. Wir waren jetzt nur für einen Tag in Fremantle, aber falls ihr da länger bleiben wollt, waren mehrere Freunde von mir nämlich schon in einem ziemlich coolen Hostel da. Das ist nämlich ein altes Gefängnis, das halt als Hostel hergerichtet wurde. Das sieht richtig cool aus und ich glaube, es ist auch eine ganz coole Story, wenn man erzählen kann, dass man im Gefängnis gepennt hat. Wir hatten aber in Perth selbst ein ziemlich chilliges Hostel, das war echt nah an der Innenstadt dran, ich glaube 20 Minuten laufen oder so und wir hatten sogar einen Pool dabei, also ja, das war auch echt schön. Und auch sehr cool war natürlich wieder der Botanische Garten und der Kings Park. Die sind in Perth nämlich auf so einem Hügel drauf und man hat eine sehr coole Aussicht nach unten. Und auch bei richtig heißem Wetter echt nice im Schatten. Und es sieht halt einfach schön aus. Unser absolutes Highlight in Perth war dann aber das Red Hot Chili Peppers Konzert, auf das wir gegangen sind. Da haben wir halt schon, seit wir in Australien waren, irgendwie drauf hingefiebert, weil wir haben schon davor gerne Red Hot Chili Peppers gehört und das ist natürlich immer sehr gute Roadtrip-Musik. Vor allem während der Arbeit auf der Apfelfarm haben wir es dann auch viel gehört. Weil wir wussten irgendwie davor, dass sie in Australien sind und haben dann halt geguckt, wie es zeitlich für uns passen würde. Und dann war so, wir können nach Perth gehen. Und ja, es war wirklich, die Show war genial. Ich war wirklich begeistert von dem ganzen Bühnenbild und der Lichtshow und so. Es war echt toll. Nur dadurch, dass wir jetzt halt so spät das Ticket gekauft haben, saßen wir echt weit hinten. Das nächste Mal würde ich echt gerne vorne in die Menge rein, aber ja, es war trotzdem richtig, richtig cool und ich habe auch eigentlich noch mehr Clips davon, aber irgendwie habe ich die verloren. Aber ist egal, ist noch in meinem Kopf drin und ich höre die Lieder aber noch richtig gerne, auch jetzt ein Jahr später, weil die Tour ja von den 2 neuen Alben war und die Lieder fand ich auch erstaunlich cool. Also es war auch ein super guter Mix und sie haben echt viel gespielt.
Perth natürlich mal wieder die Art Gallery ausgecheckt und wir waren im WA Museum Buddha Bardip. Das ist so das Hauptmuseum, so ein bisschen wie ein Naturkundemuseum. War auch sehr cool. Vor allem hätte man es nicht irgendwie so machen können, dass es so aussieht, als würde es wenigstens da mit dabei sein. Der Frog DJ. Und nach der Woche in Perth mussten wir uns dann auch schon leider wieder von Dom verabschieden. Aber das war gar nicht so schlimm, weil wir da schon wussten, dass wir uns wahrscheinlich wiedersehen werden. Und für uns ging es dann nämlich weiter in Richtung Norden Westaustraliens. Und als erstes sind wir da in Two Rocks vorbeigekommen. So heißt die Stadt aber. Wir haben es gecheckt, da sind tatsächlich 2 Felsen an dem Strand. Die sind ganz cool. Und irgendwie die Hauptattraktion für uns zumindest war so ein verlassener Wasserpark. Ich weiß gar nicht, der wurde in der 80er oder so geschlossen. Und eines der Hauptüberbleibsel davon ist so eine riesige Statue aus Sandstein von König Neptun, auf die man auch klettern kann. Also ja, das war ganz witzig, sowas hat man irgendwie sonst noch nie. Und die Innenstadt von Two Rocks sah richtig süß aus, wie so, ich weiß nicht, ich würde sagen, griechisches Fischerdorf. Also wirklich wild. Wenn ihr in den Norden fahrt, fahrt da einfach mal vorbei. Wir haben ja auch immer geschaut, wo man gut surfen kann, weil wir unser Surfboard dabei hatten. Und kurz nach Two Rocks kam dann nämlich Landslan. Und ja, wir waren ein bisschen surfen, auch wenn das Wetter nicht optimal war, aber es hat trotzdem sehr viel Spaß gemacht. Und am Ende des Tages sind wir noch in den Norden von Landslan gefahren und da gibt es nämlich eine ziemlich coole Aussichtsplattform über die ganze Bucht. Ein weiteres Highlight für uns Richtung Norden war dann der Stockyard Gully. Das ist nämlich eine riesige Höhle, durch die mal ein Fluss geführt hat. Die darf man auf eigene Faust erkunden, also das ist Teil von einem Nationalpark. Und wir waren die Einzigen da und das hat richtig, richtig Spaß gemacht. Also ja, auch da, wenn ihr die Zeit habt und ein Four-Wheel-Drive, lohnt sich auf jeden Fall, das auszuchecken. Das kommt gar nicht so gut rüber. Sehr cool war dann auch, dass wir über Wikicamps ein richtig cooles Camp für die Nacht gefunden haben, das glaube ich sonst auch niemand finden würde, weil es halt einfach so ein Schleichweg vom Highway abging und wir waren halt direkt am Strand und mit einem richtig coolen Baum, in dem wir dann so eine kleine Plattform reingebaut haben mit den Stricken, die da rumlagen, die dann nämlich am Meer angespült worden sind und da hingen auch lauter so Bojen im Baum und so, war richtig cool. Also ja, das heißt Illawong Beach, falls ihr danach suchen wollt. Es war ein super Spot für die Nacht.
das war dann auch schon der letzte Punkt in diesem Video. Als nächstes sind wir dann nämlich zum Calvary National Park gegangen. Und was wir da so erlebt haben, seht ihr im nächsten Video. Also vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.